Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir sind ja da mitten irgendwo bei dem Gummiböller stecken geblieben. Wir haben die letzte Folge ja endlich einmal, nach sehr langer Zeit, den Willi besiegt. Und jetzt hocke ich gerade momentan ganz weit da hinten in der Garten der Königin. Und zwar sind wir gerade im Kampf gegen so einen komischen Gummiböller, sage ich dem jetzt einmal. Also gegen so einen Geist, der einen Gummiböller macht. Weil ich auch unbedingt noch müsste 700 Essenzen zusammenbekommen, um können den weißen Ritter herausfordern. Ich glaube, also einfach so ein Ritter, so ein weißer Ritter, den ich gerne herausfordern würde. Für den bräuchte ich 700 Essenzen, das heisst, mit dem können wir dann auch unseren Tramnagel verbessern. Und danach kann ich dann auch mal den herausfordern, weil der interessiert mich grausam, was dort so genau passiert. Aber jetzt habe ich mir nämlich schon Gedanken ein bisschen gemacht. Ich glaube, ich nehme das Webeli das mal raus und versuche mal den Seelenfänger mitzunehmen und würde direkt einmal so wieder in den Kampf starten. So. Und das mal zuerst meine Seele einsammeln, das darf ich jetzt nicht wieder vergessen. So, aber das ist mir in der letzten Folge passiert. Ziemlich blöd. Ich dann zuerst vergessen, meine Seele mitzunehmen, bevor ich da überhaupt in den Kampf hineingegangen bin. Und dann würde ich sagen, dann versuchen wir es direkt nochmal. Let's go! Hoppa. Kann ich noch nicht keine Seele, genau. Für meine Sprengmeister. Ach, der ist so mühsam. So, jetzt haben wir aber ein bisschen Seele zusammen. Jetzt versuche ich das ein bisschen die ganze Zeit ausweichen. Der Rest sollte jetzt mal meine Flüge plus minus machen. Ach, das ist so ein mühsames Ding. Sola, sola. Einfach die ganze Zeit ausweichen. Ah, nur noch ein Leben. Ich glaube, die Runde wird irgendwie schon mal nichts. Ja. Ich weiss nicht, wie soll ich den besiegen? Der kommt die ganze Zeit so durch die Gegend durch. Also wirklich schlagen kann ich ihn nicht. Für das, dass ich ihn wirklich kann schlagen kann, habe ich eben gehofft, dass ich mit dem zusammen da irgendwie mehr Seelen zusammenbekomme, um irgendwie mehr vom glühenden Mutterleib können freizuschalten, also von diesen Flügen. Aber das bringt nicht wirklich viel. Durch eine Qual hat mir jetzt jemand die eins reingehauen, Wappen des Verteidigens ist eigentlich immer gut in solchen Situationen. Die Frage ist jetzt einfach, wie hau ich ihm besser eins auf den Latz? Ich bin mir aber schon gerade am Überlegen, ob ich einfach Lebensblut mitnehme und eben wirklich die ganze Zeit ausweiche oder das Grimmkind, wo ihm auch noch separat noch ein bisschen Schaden macht. Ich glaube, das probiere ich jetzt mal aus. Ich versuche jetzt aber zuerst mal noch ein ganzes bisschen, das kann ich eigentlich auf der anderen Seite machen, wo wir unsere Seele holen. Gerade noch ein bisschen auftanken. Damit wir nämlich von Anfang an plus minus parat haben, Seele parat haben, so im Kampf gegen den gehen. Weil so ganz ohne Seelen. Oder so, jetzt habe ich gar nichts mehr gesehen durch die Explosionen. Lecco mio! Ja, mit Seelen auffüllen wird, glaube ich, nicht wirklich viel. Mit dem wird, glaube ich, wirklich nicht so viel. Aber jetzt können wir ja schon mal gemütlich zurück aufs Bänkchen gehen. Und dann hoffe ich, dass das Grimmkind uns einigermaßen hilft, ihm so Passivschaden auszuüben. Und sonst probiere ich dann nämlich nochmal noch etwas anderes aus. So, wir haben gerade 4 Explosionen am Start. Ich hoffe, dass die uns irgendwie etwas bringen. So, let's go! Ach, du, die Explosionen bewegen sich irgendwie auch schneller. Ah, was? Gerade etwas Neues herausgefunden. Das hilft uns natürlich drastisch, dem eins auf den Deckel zu hauen. Ich kann den so zurückschleudern, wenn ich im richtigen Moment drauf haue. Alles klar, ja, dann ist ja fast gar kein Problem mehr. Also doch, ein bisschen, aber. Sola, Sola. Nice! Oh, wir haben es geschafft! Nice, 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 nice. Ui! Zuhören! Oh, Fremder, du bist stark, so viel stärker als ich. Ich habe lange gewartet, Fremder. Ich habe lange gekämpft, Fremder. Ich bin sehr, sehr müde. Die Königin wird bald hier sein und ich muss einfach ein wenig schlafen. Weck mich auf, wenn die Königin ankommt, Fremder. Vielleicht bringt die Königin uns beide das Fliegen bei, Fremder. Das wäre schön, findest du nicht? Es wäre schon cool, ein bisschen umeinander fliegen, aber ich weiss jetzt nicht, ob die Königin Noch auftaucht und mir das beibringen. Nice, wir haben gerade die 700 Essenzen voll. Allein durch den Kampf. Nice. Das sage ich natürlich auch nicht. Nein, das heisst, jetzt fehlen uns nur noch 100 Geo. Und im Schluss am Ende auch noch. Warte, jetzt sind wir aber die Spinneli weit. 100 Geo und Essenz haben wir alle zusammen. Dann würde ich sagen, dann machen wir uns direkt mal auf, ab in die ewige Ruhestätte. Unseren gemütlichen Traumnagel verbessern. Das habe ich jetzt einfach irgendwie nicht geschnallt, dass der Gummiböller, dass man den zurückschlagen kann. Ich habe die ganze Zeit gedacht, der tut einfach so wehrlos vor sich hergumpen und wie es aussieht, ist das einfach dumm vermutet von mir. So. So, la. Gehen wir jetzt zuerst mal zu ihr, weil nachher wollte ich ganz kurz noch schnell auf Grabstätten. Sally! Ah, Träger, du bist zurückgekehrt. Lass mich einen Blick auf deinen Traumnagel werfen. Du hast also schon 700 Essenzen. Frag mich, ob die Träumer dich bei deiner Arbeit beobachten. Oder sogar dieser alte König. Dieses Schloss von ihnen, verzweifelt, aber äußert sich gerissen. Ich frage mich, wie lange sie dachten, dass es halten könne. Doch ich verachte sie nicht. Während die Geschichte voranschreitet, dumpfe ich immer mehr gegen ihre Wiederholung ab. Nimm dein Geschenk und sammle weitere Essenzen. Sobald du 900 gesammelt hast, komm zurück und besuche mich. Ah was, man kann sogar nochmal einmal erweitern. Und nice, wir haben gerade nochmal ein Teil für unseren Kessel erhalten. Mehr nicht. Und das sollte jetzt lange zum den Ritter dann herausfordern. Habe ich das richtig verstanden? Wir versuchen es nachher einfach gerade mal. Ich glaube, wir versuchen es einfach. Das ist besser als irgendetwas anderes. So, da sind wir nochmal in der Geisterlichtung. Ich wollte nämlich schnell etwas nachgüchseln. Vielleicht ist das auch ziemlich unnötig, was ich mache, aber ich habe gedacht, ich muss das jetzt einfach einmal machen. So, nein, nicht da. Auch nicht da. Nein, das ist es auch nicht. Leck, da sind wirklich viele Tote umeinander. So, und da sind wir ja schon gewesen. Genau, da war ja der Baum gewesen. Okay. Nein, dann ist das nicht da. Ich habe nämlich irgendeine kleine Vermutung gehabt. Ja, ich habe noch etwas gesucht gehabt. Aber so aussieht, ist das nicht da. Mann! Mann, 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 dann habe ich es in dem Fall total verwechselt. Dann habe ich es in dem Fall total verwechselt. Na ja, was soll's. Na ja, was soll's. Ich gehe jetzt noch ganz kurz schnell auf der Gegenüberseite schauen. Nein, da kommt man nicht rein. Genau, da kommt man rein. Jawohl. Jawohl, genau da. Da würde ich ganz kurz schnell noch etwas güchseln, aber geht immer noch nicht. Nein, da komme ich immer noch nicht aufwärts. Es sieht wirklich danach aus, als könnte man da raufgehen, aber es funktioniert einfach nicht. In dem Fall lasse ich das jetzt einfach mal so bleiben. Und dann versuchen wir direkt mal ab zum Weißen Ritter. Das heisst, 900 Essenz ist unser nächstes Ziel plus. Da kommt man ja auch nicht durch. He? Ich glaube, das habe ich alles schon gecheckt. Ja, ich habe den Kompass nicht mit dabei. Jetzt finde ich wahrscheinlich das Plätzchen nicht, wo ich weiter muss. Ah, da. Alles klar. Auch die Lölis finden mal alles Korn. So. 100 Geo und nochmal 200 Essenzen. Ne? Aber wir gehen jetzt zuerst einmal zur versteckten Station, genau. Jetzt schauen wir mal das mal an, ob wir jetzt schaffen, den Ritter herausfordern. Und dann wissen wir auch gerade schon mal mehr. So. Nein, zu wenig weit. Genau da. Immer noch nicht. Come on! Das heisst, den können wir immer noch nicht herausfordern. Ein Leichnam in einer weißen Rüstung. Okay. Den können wir immer noch nicht herausfordern. Das bedeutet, für den brauchen wir in dem Fall die 900 Essenzen. Mann! Es sind ja gerade nochmal 200 Essenzen. Why? Why? Wir sind doch so gut dran. Naja, was soll's. Also, wir reisen, aber ich weiss auch nicht genau, wo hin, denn wir suchen jetzt in dem Fall das nächste Gespenst, das wir herausfordern können. Jetzt muss ich aber zuerst mal schauen, wo genau. Also wir haben hier unten eins. Da beim unteren Pfeil hätten wir eins, aber dort müssen wir ein rechtes Stückchen laufen, bis wir zum dort hinkommen. Dann würde ich jetzt schauen, ob wir gerade irgendetwas noch in der Nähe haben. Oder ist das sogar der letzte gerade? Ui, das ist, glaube ich, gerade sogar der letzte. Ich kann es fast nicht glauben, dass das wirklich könnte der letzte sein da. Sonst sehe ich keinen einzigen weiteren auf der Map. Okay. Nein, wirklich nicht. Okay, ja. Dann würde ich sagen, dann machen wir uns auf den Weg dort hin. Doch, da hätten wir noch einen Baum. Also in der Stadt drin hätten wir noch einen Baum. Aber ich würde sagen, wir machen uns zuerst mal auf den Weg zu dem da. Zu dieser Grabstätte. Zerstörte Bahn. Die bringt uns nichts, da kommen wir nicht weiter. Das heisst, ich mache mich auf ins entfernte Dorf und dann einmal alles zurück bis da hin. Oder bin ich schneller da durch? Nein, ich glaube, ich bin wirklich schneller dort hinten durch. Okay, dann machen wir das. Alles klar, dann müssen wir ins entfernte Dorf. Dann gehen wir jetzt das nächste Gespenst herausfordern. Und dann hoffen wir, dass wir gerade nochmal. Oh, Fall Guys ist wieder installiert. Dann hoffen wir gerade, dass wir. Ah, das ist ein Bänkchen. Ist das auf der anderen Seite oder hat es wirklich gar keins? Nein, das ist wirklich gar keins. Schade, ich wollte jetzt eigentlich meinen Kompass noch kurz ausrüsten. Mein Kompass und mein Geoschwarm. So aussieht, funktioniert das nicht, aber ich glaube, da drin hat es ja noch ein Bänkchen gehabt. So, ich glaube, da drin ist das gewesen. Jawohl. Da oben dran sollte es ja noch ein Bänkchen haben. Gehen wir schnell schauen, dass ich wenigstens mein Zeug kann wechseln kann. Ich würde sagen, wir behalten den Rest mal beieinander und ich nehme die einfach die zwei Sachen raus. Und dann sollten wir eigentlich so schon ziemlich gut unterwegs sein. Dann let's go! Let's go, let's go! So können wir dann gemütlich auch. Jetzt darf ich nicht zu weit runterfallen, weil wir müssen ja oben raus. Genau. Nein, ich versuche mich einfach mal da rüber zu schiessen. Genau. Ja, so funktioniert das. Picobello. Picobello. Oh, das ist dumm gewesen. So. Das sieht komisch aus da im Hintergrund, aber. Upa, nicht reinlaufen. Wir müssen hier oben durch. Komm jetzt. Jetzt aber. So. Hey! Jetzt bin ich noch dort runtergefallen. So. Jetzt aber. Meine Güte, meine Güte. Da durch. Da wieder rauf. Hey, jetzt sind wir schon wieder in dem Labyrinth drin. Ich habe eigentlich gehofft, dass wir da nicht mehr hin müssen. Aber wir kommen da besser durch, als erwartet, als ich gedacht habe. Nein. Okay, wo muss ich jetzt hin? Nein, alles einmal über. Oder? Du bist mir im Weg! Oh, jetzt hat es ihn doch noch gerade erledigt. Nice, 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 nice. So, das Geo haben wir schon fast zusammen, was wir brauchen. Jetzt müssen wir nur noch herausfinden, wie ich da durchkomme. Schon wieder so einer, der mir im Weg ist. Ah, komm, den ignorieren wir jetzt. Versuchen wir lieber unten durchzugehen. Nice. Okay. Einmal da runter. Ich glaube, wir sind richtig. Ich glaube, wir sind richtig. Oder sicher schon mal auf dem richtigen Weg. Oh nein, da oben ist Stachel, da kommen wir nicht durch. Okay. Gut zu wissen. Gut zu wissen. Oder? Ich würde mich eigentlich freuen, dass wir wieder anzubekommen, wieder eine volle Seele haben. Aber ich habe nichts mit dabei, wo mir Seelen hilft auffüllen. Das ist jetzt gerade ein bisschen mühsam. Hat es nicht in der Nähe noch irgendwas Bänkchen? Nicht, gell? Und ich bin komplett falsch gerade momentan. Aber ich würde sagen, wir machen uns auf zu der Quelle. Ich glaube, das ist gerade das Beste, was wir machen können. Wir machen mal schnell bei der Quelle ein kurzes Häuschen. Und dann versuchen wir nochmal da durchzukommen. Nice, jetzt sollten wir nämlich schon bei der Quelle sein. Bin ich da richtig? Jawohl! So, dann können wir nämlich da schön gemütlich schwimmen und unser Leben auffüllen. Und ich glaube, dann sind wir nämlich sicher ziemlich gut ausgerüstet für den Kampf. Und ich würde sagen, da wir jetzt unser Geld dabei haben, nehme ich den hier raus und Larvenlied mit. Und dann behalte ich jetzt mal den Kompass noch von uns, genau. Dann haben wir nämlich etwas wenigstens, wo unsere Seele regeneriert. Und dann müssen wir jetzt hier einmal wieder alles durch. So, und alle sind schon wieder kaputt, meine Flüge. Die gehen ja ab wie ein Zäpfchen dann. So. Nein, da bin ich falsch. Jetzt muss ich einfach komplett auf. Mann! Die Höhlen sind so kompliziert. So, töten, bevor meine Flüge abgehen. Und dann habe ich doch noch einen Schaden bekommen. Nice, okay. Hätte ich jetzt nicht erwartet. So. Bin ich jetzt richtig? Jawohl, jetzt bin ich richtig. Jetzt muss ich aber schon schauen, dass ich da nicht in die Stacheln reinkumpe. Ah, das sind meine Spinnen. Jetzt habe ich gerade gedacht, ui, ui. Hä? Ich muss da jetzt wieder durch. Ich bin da wirklich in dem Fall viel zu weit gegangen. So, da auf dem Fall. So, ja, da auf dem Fall. Nicht, nein, nicht da. Opa! Das habe ich vielleicht vergessen, dass die ja mutieren ab und zu. So, einmal rauf. Bin ich schon da? Mein Gott! Der Weg bis dahin. Hey, ich hoffe, ich schaffe den gerade im ersten Mal. Das müsste jetzt einfach wirklich meine Seele ein bisschen mehr aufsparen. Oder könnte es gerade da sein? Warte, jetzt kann ich mal schon da schauen. Jawohl! Jawohl! Und dort haben wir sogar noch einen Baum, um mehr Leben zu holen. Ich glaube, das mache ich jetzt auch gerade. Der ist irgendwie da oben. Dann holen wir uns noch schnell den Baum, bevor ich da in den Kampf hineingehe. Nice, okay, 3 Leben mehr. Das sollte eigentlich gut machbar sein. Sola! Zuhören! Nun denn, sollen wir kämpfen? Lass unsere Stänke freudigen Kampf erobern. Den Kriegstraum herausfordern. Gern. Ah, das sind die wieder! Okay. Ah, komm, komm, komm. Wo sind meine Flügel? So, ein Leben, 2 Leben weniger. Ich muss ein bisschen besser aufpassen. Okay, jetzt sind schon 2 von den Teilen unterwegs, aber das sollte machbar sein. Ah, jetzt bin ich zu spät durch. Komm, noch 3 Leben, noch 3 Leben. Ah, jetzt bin ich nicht durchgekommen. Nice, haben wir es geschafft! Jawohl! First try! Nice, nice, nice. First try. Unglaublich, wir wurden endlich besiegt. So fühlt es sich also an zu unterliegen. Aber trotzdem, ich bin stark, oder nicht? Wenn du unseren König siehst, wirst du ihn doch von meinem Heldenmut berichten. Ja, er hat dich hierher gesandt, um mich zu testen, nicht wahr? Ich wusste, er hat den tapferen Gallien nicht vergessen. Ich bin bereit, mich euch anzuschließen, Bruder. Hier und ich, lasst uns fortgehen von diesem Ort. Gemeinsam. Nice, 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 nice. Wie viel kommen wir rüber? 900 Essenzen. Direkt wieder 200. Das heisst, eigentlich können wir direkt wieder in die ewigen Ruhestätten zurück. Jetzt muss ich aber zuerst mal den Weg wieder zurückfinden. Aber ich bin ziemlich froh, dass wir das jetzt irgendwie anbekommen haben. Eigentlich hätten wir dort oben noch sogar ein Bänkchen gehabt und ich hätte mich können ausruhen. Aber ich würde mal sagen... Opa! Opa! Zuerst Leben anfüllen! Zuerst Leben anfüllen! Zuerst wirklich gemütliches Leben anfüllen, sonst geht gar nichts. So. Okay, zuunterst hat Stacheln, gut zu wissen. So. Okay, die haben gerade in die Luft gesprengt, aber wir müssen jetzt da runter. Und dann würde ich sagen, machen wir uns auf. Ab zum Hirschkäferweg. Ab in die ewigen Ruhestätten. Nein, da bin ich wieder falsch. Hey. Hure Labyrinth, da kann man sich nichts auswendig merken. Voilà. Sola. Jetzt sollten wir mal nicht so schlecht dran sein. Im Brunnen könnten wir eigentlich auch grad mal dann noch vorbeischauen, wenn wir schon da unterwegs sind. Also dann nachher. Okay. Ich Glaube, wir sind richtig. Ich muss mal schnell aufs Kärtchen schauen. Ja, das sieht gut aus. Das sieht gut aus. Nice. Aber wisst ihr was? In die ewigen Ruhestätte, das machen wir doch in der nächsten Folge. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Lasst doch ein Abo und ein Like da, wenn es euch gefallen hat. Ich wünsche euch allen einen wunderschönen guten Morgen, Mittag, Abend, was auch immer. Die sehen mega herzig aus, wie sie jetzt gerade abgelegen sind. So richtig stinkend mit mir zusammen. Danke vielmals fürs Einschalten. Bis in der nächsten Folge Hollow Knight mit eurem Schweizer. Und ciao.